Quick stop, sie ist nixin! Oh my god, sie ist nixin! Bah, Junge! Ah, ich ist nixin! Yo Leute, Greedys hier und so und wir wünschen euch für dieses Jahr alles Gute. Die Fortsätze sollen in der Film gehen und wir hoffen uns von euch Abonnenten dass wir die 15.000 knacken. Ciao! Ja Leute, GRK Facts wieder am Start. Ich wünsche euch ein ganz frohes neues Jahr. Danke für 2015, für die krasse Unterstützung. Ein Danke an die ganze GRK-Familie, alle Member, seid die geilsten. Lasst uns GRK im Jahr 2016 auf 15k bringen, würde ich mal sagen. Ist so ein kleiner Vorsatz von unserem Red Hat Leader Nasty. Und ja, schaut auch auf meinem Kanal vorbei. Und in diesem Sinne, dass es ja auch gut anfängt. Jungs, ich wünsche euch ein frohes neues Jahr. Danke für 8K-Monenten. Ich kann nicht mehr, Alter. Frohes und gesundes neues Jahr. Haut rein. Bis zum nächsten Mal, Leute. Tschüss, Alter. Happy New Years. I love you guys. Thank you for putting me in GHK. Ich liebe alle meine Bröder. Ich liebe alle meine Bröder. Ich liebe euch. Ich liebe euch. Ich liebe euch. Ich liebe euch. Danke Nasty für putting mich in GHK. Auch wenn ich nicht Deutsch. Ich liebe euch. All of you. Und ich bin GHK Fire. Und wir wünschen euch auf jeden Fall einen guten Rutsch ins neue Jahr. 2016 und ein erfolgreiches Jahr. Das wird auf jeden Fall bocken. Und ich wünsche euch viel große, gute und erfolgreiche Clips für das Jahr 2016, Jungs. Und den Sound da rein, Jungs. Ciao. Yo, wahrscheinlich. GHK Eisgeist hier. Und ich möchte auf jeden Fall euch einen guten Rutsch wünschen in das neue Jahr. Bei mir ist es mittlerweile ein neues Jahr. Und ich möchte auf jeden Fall ein ganz großes Dankeschön an euch richten, liebe Abonnenten. Weil ihr diesen Claren immer weiter voran bringt. Durch eure Subs. Und daher, dass ihr auch jedes Video immer anständig liked. Und immer schön fleißig am Kommentieren seid. Ja. Und auch ein ganz großes Dankeschön natürlich an meinen Claren Direkt und an meinen Claren Leader. Also meinen Feed Leader, KHK Marco. Danke Bro, ja. Für alles. Und... Jo Leute. Das war's von meiner Seite aus. Auf ein gutes weiteres neues Jahr mit uns. Ciao. Hey Leute. Ich wünsche euch ein gutes neues Jahr. Und danke für die 7000 Abonnenten. Euer GHK Drug. So Jungs. Auf von mir ein großes neues Jahr an euch und an eure Familien. Und auf eine geile Zeit in 2016. Euer Nesti. Was geht? Ich bin's GHK Pristen. Video auf dem Blog von GHK Sniping. Und ich wünsche euch da draußen, jedem, der das Video sieht und nicht disliket. Großes neues Jahr 2016. Und hoffe, ihr hattet einen guten Rutsch und habt festgesoffen. Yo, was geht? Mein Name ist GHK White. Und heute, ich möchte euch so vielen Dank für diesen tollen Jahr. 2015 war echt großartig. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Freunden. Und ich hoffe, 2016 wird es großartig. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Rutsch. Peace out, Leute. Acht, sieben, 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 sieben. Acht, sieben, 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 sieben ich wünsche euch allen frohes neues jahr ich hoffe ihr habt viel spaß gehabt habe schön reingefeiert ich hoffe auf weitere unterstützung im jahr 2016 und ich wünsche euch noch einen schönen tag und haut rein was geht ab freunde grk itachi meldet sich zum dies und ich wollte euch allen einfach nur ein frohes neues jahr wünschen und mich für den ganzen heftigen support von euch auf unserem channel bedanken haut rein ciao das geht grk itachi und so erstmal ein frohes neues jahr an die ganze grk familie und an alle abonnenten danke dass ihr uns so unterspitzt habt dieses jahr ja die vollitur um uns zunehmend noch rumböllern hat nichts besseres zu tun ich bin gerade jetzt aufgestanden aber egal und zwar danke für die 7300 abonnenten oder wie viel wir auch haben und hoffen wir dass wir dieses jahr die 15k knacken mehrere bombe und ja haut rein jungs jungs erst der erste 2016 ich bin richtig am arsch alter gestern erstmal schön gemauelt dann kam meinen kollegen der mich mit runter gezogen hat ich weiß gar nichts mehr aber sonst alles klar alter noch mal ein frohes neues jahr an euch ich bin raus